ist Schneefresser-Elch. Und mein Name kommt daher, weil ich so viel Schnee fresse. Ich esse furchtbar gerne viel Schnee. Und Schnee ist eigentlich so mein zweites Hobby. Ich komme aus dem Norden. Ich habe heute Lust, euch eine kleine Exkursion vorzubereiten, die mit der Nummer 4 zu tun hat. Die 4 ist einer der schönsten Zahlen. Hallo! Kennt ihr mich schon? Ich bin Quietsch. Quietsch, du störst. Ich versuche gerade die 4 zu erklären. Warum ich die 4 erklären möchte? Die 4 ist sehr, sehr wichtig. Wir haben heute mehr Lust, über die 5 zu reden. Schaut euch lieber die 5 an. 5 ist viel besser. Nein! Wir wollen über die 4 reden, Quietsch. Die 4 ist besser. Also stellt euch vor, ihr hättet Eierbecher. Hier, seht ihr diesen? 1, 2, 3, 4. Seht ihr, hier sind nun genau 4 Eierbecher. Ich zähle nochmal alle durch. 1, 2, 3, 4, 5. Wie ihr seht, es sind 5 Eierbecher. Wir zählen 5 Stück. 5 ist eine gute Zahl. Hey, Quietsch, das soll doch nicht so. Mach nur mal das weg. Ich will noch mal die 4 erklären. Los, wegmachen. Na gut. Wenn es denn so wollt. Also noch ein Versuch, euch noch mal ganz klar zu erklären, was es bedeutet, wenn man eine 4 hat. 4, das ist die Zahl 4. Ihr seht hier wunderschöne Kaffeepads. Hier, ich zähle sie alle nochmal auf, leg sie so hin. Ihr könnt ja schon mal mitzählen. Also, wie sieht's aus? Wie viele Eierbecher wir haben hier? Zählt mal mit durch. 1, 2, 3, 4. 5. 5 ist eine gute Zahl. Ihr wisst ja, 5 ist die beste Zahl, die direkt nach der 4 ist. Nicht wahr? Schneefresser-Elch? Du hast mich schon wieder gezerrt. Ich wollte unbedingt den Kindern die 4 erklären. Nochmal, alles wegmachen. Los. Na gut. Wegmachen, wegmachen. So, diesmal zählen wir leckere Ostereier. Also, wir fangen an. Das erste Ei. Noch ein Ei. Noch ein Ei. Noch ein Ei. So, wir zählen. 1, 2, 3, 4. 5. Siehst du, es sind doch 5 Eier. 5 ist eine gute Zahl, Kinder. Oh Mann, du bist ein blödes Schwein. Das stimmt doch gar nicht. Ich bin ein kluges Schwein. Also, nochmal. 5 ist schön. 4 ist schön. 5 ist schön. 4 ist schön. 5 ist schön.